Hi Leute, da bin ich nochmal und will euch noch ein Messer zeigen, was ich an Land gezogen habe. Und zwar ein Victorinox. Es Evo Wut 17 Walnuss. Packen wir mal auf. Beipackzettel brauchen wir jetzt nicht lesen. Gucken wir uns mal das hübsche Ding an. Evo Wut 17. Klingenstahl, wie immer, unbekannt. Zumindest mir. Victorinox Swiss Made Del Monte. Es ist quasi diese ehemalige Wenger-Modelle. Ich habe mich ja schon letzte Woche gefreut über das Wenger Classic 17. Aber hier das Victorinox Walnuss, das ist natürlich nochmal eine andere Hausnummer. Ne? Gucken wir uns das Messer mal an. Die Gesamtlänge von dem Messer, das ist so 84 oder 85, ja, sagen wir 84 Millimeter zu. Breit ist das Teil 22,1 Millimeter. Es hat natürlich eine große Klinge. Die ist 6,4. Effektiv würde ich sagen 5,5. Ja. Was sehen wir hier für Klingehöhe? Eins Komma acht an der dicksten Stelle. Sehr dünne Klinge. 1,75 Millimeter. Naja. Die Grifflänge habe ich euch auch schon gesagt, die ist 84 Millimeter. Komma noch was. Komplett ausgepackt. Sind wir bei knapp 15 Millimeter. Zentimeter natürlich. Das Griffmaterial ist Walnussholz. Sieht absolut geil aus. Bisschen heller wie das von dem hier. Was heißt ein bisschen heller? Eigentlich deutlich heller. Ja. Was gibt's noch zu sagen? Was wiegt das Teil? Und was hat's noch alles? Gucken wir uns mal an, was es wiegt. 87 Gramm. Das ist natürlich nix, ne? Das kann man sich immer einstecken. Was haben wir außer der Klinge noch dran? Nagelfeile und Reiniger. Korkenzieher. Nähbohr und Stechahle. Beim Originalwenger war das nur so glatt die Stechahle. Das ist also hier geändert. Dann haben wir noch eine Schere. Wenger-mäßig, nicht Victorinox. Gerade gelost. Funktioniert aber auch top. Mir eine Säge. Die habe ich noch nicht getestet, aber die Victorinox-Säge sind einfach top. Wenn man so mal spazieren geht und braucht einen Wanderstock,
Hat mal hier mit Ruckzuck was abgeschnitten. Bierflascheöffner nenne ich's, Schlitzschraubezieher. Und habe ich zwar noch nie benutzt, aber Kabelabisolierer, das ist, naja. Der Dosenöffner ist auch von Victorinox, wurde verändert gegenüber den Wenger Modellen. Also hier vereint sich quasi das Beste von Wenger und Victorinox in absolutes Topmesser. Also fühlt sich super an, ist leicht. Ich finde es echt mega gut. Ich würde auch hier jetzt gerne mal wieder irgendwas Negatives finden, aber ich krieg nichts von Victorinox, Real Steel oder sonst was, aber wirklich was Schlechtes an dem Messer finde, würde ich es euch echt sagen. Und was Ganso und so angeht, die ab und zu mal furchtbar aus der Packung kommen, aber bevor ich Videos über die Messer mache, tue ich meistens die auseinanderbaue, reinige und stelle sie gut ein, dann passt es wieder. So, Papiertest sparen wir uns mal jetzt, weil ich habe jetzt kein Papier da und ich will nicht extra aufstehen, aber ich habe hier Kartoffeln. Die können wir mal ein bisschen schneiden und schälen. Ah ja, das geht wunderbar. Also mit dem Ding könnt ihr auf jedem Schiff anheuern als Krummbeerschäler. Überhaupt kein Problem. Besser wie jeder Kartoffelschäler. So. Schneiden wir mal noch. Oh, also, Leute, ich sag so ist, das ist auch rattenscharf und Top-Metall. Ich habe noch nie mit einem Victorinox Messerstahl Probleme gehabt, dass er rosten wird, abstumpfen oder sonst was. Also, selbst wenn sie Dosenblech benutzen, dann die wissen, wie man damit umgeht. Tipptopp. So habe ich hier ein paar rohe Pommes geschnitten. Victorinox Evo Wood 17 Walnuss. Ich sag's euch, ich bin so begeistert von den kleinen Taschenmesser. Ich will unbedingt noch das Victorinox Ranger Grip S17 mit Sicherung und das Evolution S17. Wo genauso ist wie das, nur mit Plastikschal und Verriegelung. Naja, wenn man aufpasst, passiert mit dem Messer auch nichts. Ohne Verriegelung, aber ich will es jetzt mal, ich probiere es jetzt einfach mal, mache es halt dreckig. Stellt euch vor, das ist euer Finger und die Klinge klappt so ein irgendwann, zack. Also, der Finger wird nicht ab sein, aber ich sag's euch, uns ist mal auch schon passiert. Seht man hier ein paar Narben irgendwo. Ich hab's schon fettig gebraucht, mich mit so einem Teil volle Rotz in die Finger zu schneiden. Beim Zumachen. So, klack. Daumen noch dazwischen. Dumm, aber passiert. Okay, das war's schon wieder. Ah, was ich noch erwähnen wollte. Das ist mir jetzt gerade aufgefallen, so. Ich habe die 100 Abonnenten geknackt. Unglaublich, aber wahr. Da kriegt's natürlich noch Giveaway. Und da lasse ich mir auch noch was einfallen, nur das werde ich die Woche nicht mehr schaffen. Also sage ich mal, ciao.